Ich war heute in der Werkstatt wegen den quietschenden Bremsen. Da es seit 2 Tagen wieder etwas wärmer ist, quietschen sie nicht mehr, sondern das ist so ein Schleifgeräusch. Bei einer Probefahrt war dem Meister relativ schnell klar, dass es die hinteren Bremsen sind, weil da verstärkt Flugrost drauf war. Das wohl an die ökonomische Fahrweise liegt, dass man relativ vorausschauend fährt und nicht so viel bremst. Er meinte, man soll ruhig mal öfter richtig in die Eisen gehen, damit der Flugrost da von der Bremsbelägen halt entfernt wird. Und das meinte, ist auch das einzige Problem. Ich habe auch sowas Ähnliches schon im Internet gelesen, habe ich hier mal eingeblendet, auch wenn das Auto lange steht. Und ja, jetzt vertraue ich ihm mal und hoffe dass es besser wird. Außerdem habe ich dann gleich noch die Rückrufaktion bearbeiten lassen. Da war ja das Gurtschloss hinten, was aufspringt, wenn 3 Leute hinten drin sitzen. Sieht jetzt so aus. Guckt jetzt das eine Schloss ein bisschen raus. Und soll der Fehler halt jetzt auch damit behoben sein. Da gab es dann noch ein extra Heft dazu, eine Zusatzanleitung für den Seat Ibiza Unterrona. Da haben sie eine extra Seite für das Gurtschloss gemacht mit einer Erklärung, wer wann, welcher Gurt in welchen Schloss reingehört. Und damit ist das dann wohl auch behoben. Ja, das war's.